Die Klassenfotos, die wir ja damals haben müssen machen, die haben doch bei uns allen genau gleich ausgesehen, oder? Mit dem blauen, grünen Hintergrund. Irgendwie pro Bild hast du müssen 10 Stutz zahlen. Vor allem seit der dritten Klasse ist das nicht mehr den Eltern mitteilt worden, sondern nur noch am Schüler. Und dreimal dürfen wir raten, wer es die ganze Zeit verpennt hat und wie keine Ahnung was ausgesehen hat. Ich. In der ersten, zweiten, dritten Klasse, meine Mami hat mich mit einem Hemd geschickt. Sie so: "Max, die Fotos, die muss ich dann haben im Fall. Hä?" Ich so: "Da, bitte 10 Franken, da kaufst du mir bitte alle Bilder." Ich sage, das war ein riesen Durcheinander, bis wir endlich mal als Klasse gleich gestanden sind. Grosse immer hinten, dann vorne dran so ein Gewuschel gehabt. Aber nein, ich will nicht neben dieser Person sitzen. Das Beste war immer gewesen, vor allem bis und mit zu der dritten Klasse ist das etwa bei uns gegangen. Ich weiß nicht, ob es bei euch auch so war in der Schule. Schreibt es mal aber in die Kommentare. Oh, da ist ein Mädchen neben mir. Oh nein. Nein, ich will sie nicht berühren, nein. Aber andersrum genau so, das ist nicht gegangen. Aber wirklich das kriminellste Foto, das von mir geschossen wurde, ist mein offizielles Berufsschulfoto damals gewesen. In der Sek müssen wir nicht drüber reden, in der Sek bin ich halb eingeschlafen während dem Fotoshooting. Aber wirklich, bei der Berufsschule, bei dem Fototermin, da der Ausweis, den du da hast, da der Schülerausweis, die so: "Bitte nicht lachen, aber auch nicht zu ernst." Die habe ich hineingeschaut. Ich wünschte, ich hätte noch das Bild. Habt ihr euren Ausweis noch und habt ihr eure Bilder noch von der Schule damals? Mit diesen Bildern und diesen Einzelporträts, die so schön hast müssen ansitzen, habt ihr die noch?